Dieses zu veräußernde Vierzimmer-Einfamilienhaus steht in der Türkei. 2006 wurde dieses Haus erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 575 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 139.000 €. JHO Immobilien steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.